Bei uns geht alles ein bisschen langsam. Grüß dich, ich bin Dorothea Ritter. Ich werde das Jahr 88. Mein Name ist Joy Matter und ich bin 85 Jahre alt. Ich heiße Annemarie Lanker, bin 77-jährig. Hallo, ich bin Maria Jossi und bin 87-jährig. Wenn ihr sagt, Frauenstimme und Wahlrecht seit 1971, dann kommt mir in den Sinn, dass ich das dann gar nicht als so ein riesiges Ereignis empfunden habe. Rückwirkend kann ich das kaum glauben. Ich habe das lange nicht zur Kenntnis genommen, dass ich kein Stimmrecht habe. Das habe ich erst gemerkt, als ich in der Ausbildung war. Und habe gemerkt, ja, ich muss ja auch Steuern zahlen. Und warum können wir denn nicht abstimmen? Das hat mich sehr irritiert und das hat mich eigentlich auch politisiert mit 18. Ich habe mich eigentlich nie so gross um das Politische gekümmert, aber irgendwie hat man das aufgenommen, mit der Zeit gegangen und denkt, ja, es sei ja gut. Vor 50 Jahren ist das merkwürdigerweise ein bisschen an mir vorbeigegangen. Und jetzt kommt mir noch in den Sinn, es ist ja selbstverständlich, dass man das hat. Es hat sicher Mädchen und Frauen gegeben, die das eben gewünscht hätten. Ja. Also ich habe mich sehr informiert und war eigentlich immer mehr empört gewesen. Und dann habe ich dort angefangen mitmachen. In diesen Gruppen, die das vorbereitet haben, also die Abstimmung zum Frauenstimmrecht. Und da hatte ich grosse Konflikte mit meiner Mutter, weil das war dann noch das Thema immer wieder. Es hat ja verschiedene Abstimmungen gegeben zum Frauenstimmrecht, die ja auch abgelehnt wurden. Schlussendlich ist es also nachher gut 20 Jahre gegangen, bis im 71. Und meine Mutter war dagegen. Sie hat gesagt, ich brauche das Frauenstimmrecht nicht. Der Vetto, das stimmt sowieso, was sie sagen. Ich habe mich nicht entsetzt, dass wir so spät sind. Das hat mich natürlich gedacht. Ich war einfach zufrieden mit dem, was ich hatte. Ich habe das nicht gebraucht. Das Interesse war gar nicht da. Wir hatten 3 Kinder. Mein Mann war beruflich enorm engagiert und meine Freundinnen und mein Umfeld, die haben sich auch alle überhaupt nicht so interessiert. Wir haben einfach noch ein bisschen gelächelt und gesagt, hey mal, das ist doch gut, wenn die wollen, sich engagieren. Das braucht es doch auch, aber ohne uns, gell? Wir haben die wahnsinnig aufgeregt. Also wirklich, ich fand, sie sind so blöde Weiber. Und ich habe die einfach gemieden. Sie waren so überzeugt, die hat man nicht überzeugen. Ich war nie eine Kämpferin. Also hätte für so etwas nicht unbedingt kämpfen. Wir haben das gut gefunden und haben auch gedacht, mal, das müssen wir alle schon haben, aber bitte macht das für uns. Also das ist wie ein Verrat. Dann gehen wir dann schon stimmen. Ich bin dann auch immer gegangen. Ich kann mich noch erinnern, als ich das erste Mal abstimmen. Ich kann das eigentlich nicht beschreiben. Das Gefühl, das man da hatte, dass man da jetzt plötzlich auch etwas das Recht hat, dazu zu sagen. Dass wir das Stimmrecht nicht hatten, das war nur etwas. Das andere ist natürlich noch das Eherecht. Ich habe sehr jung geheiratet, mit 19. Und habe dann erst gemerkt, als ich geheiratet war, dass mich eigentlich eingeladen habe. Also damals hat die Frau nicht arbeiten, wenn der Mann nicht einverstanden war. Der Mann hat auch gesagt, wo man wohnt. Und was mich auch sehr hat beschäftigt damals ist, dass die Frau über ihr Geld, also was sie zum Beispiel von den Eltern geerbt hat, nicht verfügen konnte. Also der Mann hat das verwaltet und hat es zum Teil einfach aufgebraucht, oder? Ich habe mal von einer Tante ein bisschen Geld erben. Das hat mich dann also ganz merkwürdig gedacht. Das Geld hat der Mann hat sogar eine Unterschrift geben oder so. Also sie hat das mir vermacht. Das hat mich also komisch gedacht. Wir haben geheiratet im Jahr 1963. So ein paar Monate vor dem haben wir mal so darüber geredet, wie wir uns einrichten. Und nachher habe ich meinem Mann gesagt, ich werde uns natürlich den Gängestuhl geben. Und nachher hat er gelacht und gesagt, ja, weisst du, dass du mich fragen musst, ob du das überhaupt darfst? Ich muss sagen, das hatte ich keine Ahnung. Keine Ahnung, dass das natürlich so war. Er ist mit der Heiratsoberhaupt von der Familie geworden und hat also theoretisch zu sagen gehabt, gemäss Gesetz war er in der Situation, dass er mir erlauben oder verbieten. Die Tatsache, dass das legal war, das hat mich extrem entrüstet. Also das sind wirklich Zustände, also das fehlende Stimmrecht plus das Eherecht. Ich bin reingekommen in die neue Frauenbewegung. Ich bin nicht in die Frauenbewegung, die für das Frauenstimm- und Wahlrecht gekämpft hat. Die zweite Frauenbewegung, die hat sich eingesetzt für einen ganz gesellschaftlichen Teil
für das, was man nennt, die tatsächliche Gleichstellung. Die Fristallösung, ein Artikel in der Bundesverfassung, man hat Gewalt an Frauen thematisieren, hat Beratungsstellen gemacht für Frauen, für Gesundheitsfragen und so weiter. Dort hat sich sehr viel getan. Und dort, wo wir uns jetzt müssen, noch weiterhin heranschauen, ist bei tatsächlicher Gleichstellung. Jetzt geht die Arbeit für die jungen Frauen heute nicht aus. Die Entwicklung der Frauen zwischen dann und jetzt finde ich sehr gut. In meinen Augen müssen sie sich nicht mehr so zum Fenster aushängen wie dann. Ob schon sicher noch manches ist, was noch besser sein könnte. Lohn, weil man ja gerne noch hört, dass die Frauen bei gleicher Arbeit weniger Lohn haben. Also die Individualbesteuerung ist sicher etwas. Die Ausbildung der Frauen, dass man wirklich, das finde ich sowieso das Wichtigste, dass man wirklich die Frauen fördert. Dass sie sich entfalten oder dürfen machen, was sie gerne möchten, sei es beruflich oder privat oder so. Dass sie einfach eine grosse Freiheit haben, das wäre so mein Wunsch, dass sie dürfen frisch in die Zukunft schauen und vor allem auch, dass sie halt einfach auch dürfen gesund bleiben. Also ich finde es sehr, sehr nötig und wertvoll, dass die Frauen sich dann so eingesetzt haben und so gewaltig engagiert und auch haben Widerwärtigkeiten in Kauf genommen, für ihr Ziel zu erreichen. Das finde ich sehr gut, weil es solche braucht. Ich bin froh, dass das andere für mich gemacht haben, für uns, die uns nicht engagiert haben. Merci vielmals.